Wir sind in Korsika. Wie gut sich die Felsen dieser Insel zum Klettern eignen, das haben wir schon getestet. Heute steht ein Kontrastprogramm auf der Tagesordnung. Wir wollen beim Canyoning eine der spektakulären Schluchten Korsikas erkunden. Das erste Mal, oder? Ja. Du bist das erste Mal, ja. Ja, bei dir nicht, oder? Nein, ich habe schon noch nicht. Auf Anna und Flo, beide begeisterte Bergsteiger und Kletterer, wartet eine völlig neue Erfahrung. Gut geschlafen? Ja, du? Ja? Super. Jetzt sind wir gespannt. Habt ihr Bock zum Canyoning? Jawohl. Ja. Also, Premiere. Für die beiden ist zum ersten Mal, dass sie das machen. Ich habe schon mal Canyoning gemacht, aber die beiden noch nie. Zum ersten Mal, ha? Aber könnt ihr schwimmen? eigentlich ja schon, ja. Ja. So? Das soll reichen. Romain ist ein korsischer Bergführer und betreibt in der Stadt Zonza eine Bergsport- und Canyoning-Schule, bei der wir uns das nötige Spezialequipment ausleihen können. Wahrscheinlich. Er wird uns zu einem der schönsten Bäche der Gegend führen. Wo fahren wir hin? Wir fahren über Bavella Pass, da runter und dann noch ein bisschen hoch bis zu La Rona Pass. Und dann wir fangen an zu gehen, spazieren. Okay. Und der heißt Pucaracha. Pucaracha Canyon, ja. Alles klar. Ja, dann. Es ist sehr grafisch, diese Formen. Du hast diesen kleinen Bach, ein bisschen eng manchmal ein bisschen breiter, mit schönen Plätzen, wo du schwimmen kannst. Die Rutschen sind unglaublich. Von der Aussicht ist es echt spektakulär. Also ich war immer hier in Korsika in die Flüsse gegangen als Kind. Also schwimmen, rutschen, springen. Und dann später habe ich diesen Canyoning-Lehrgang gemacht und bin ich als Canyoning-Führer ein bisschen später angefangen. Die Bäche sind sehr schön. Wasser ist blau und so mit orange Felsen und blauen Himmel und Sonne. Da sieht es immer gut aus. Der steile Wanderweg bis zum Einstieg in den Canyon ist für Anna und Flo noch wohlvertrautes Terrain. Gleich allerdings werden die beiden Neuland betreten. Die Erfahrungen mit Canyoning, die gehen eher gegen Null, bis auf mal im Starkregen in irgendeiner Wand abseilen. Also im Canyoning habe ich bis jetzt 0 Erfahrung eigentlich. Das habe ich noch nie gemacht. Bin auch ein bisschen aufgeregt, weil der Romain so von Sprüngen erzählt hat und Rutschen. Bin mal echt gespannt, was uns da erwartet, ob das nicht zu kalt wird, wenn man die ganze Zeit in dem Bach da drin ist. Heiß ist es, heiß, Romain. Wir müssen ins Wasser. Ja, das ist der Plan. Sehr guter Plan. Jetzt Neoprene bitte anlegen und dann Gurt, Helm und auf. Muss ja eng sitzen, oder? Ich hätte, glaube ich, gerne XL gehabt, dass es ein bisschen baggy ist. Fühlt sich fast an wie Klettergurt anziehen. Das ist ein bisschen vertrauter, gell? Ja, das ist aber anders. Ja, ein bisschen anders. So, fertig. Ja, Jetzt geh ins Wasser erstmal, oder? Das Ja. ist gewöhnlich und dann also ein bisschen Wasser kommt in die Neoprene Ja. und die Neoprene sind sehr eng Ja. und deshalb hast du wenig Wasser und dein Körper macht das Wasser warm okay. und deshalb bist du den ganzen Tag warm. Ganz, ganz angenehm. Ja. Nicht immer so und so und so machen, Sondern dann lassen. immer kaltes Wasser. Alles klar. Noch ist kalt. Es wird warm. Die Vorbereitungen sind getroffen und es geht gleich einmal ganz schön rutschig zur Sache. Der Romain hat mich so gedreht und ab dem Moment, wo man dann mal in Bewegung ist und man sich nicht bewegen soll, fühlt man sich irgendwie so ein bisschen so hilflos. Man kann irgendwie so nichts machen, bis es irgendwann Platsch macht, wenn man im Wasser ist. Dann fühlt man sich wieder wohl, dann kann man sich wieder bewegen und schwimmen. Aber bis dahin muss man irgendwie so gucken, was passiert. Sich nicht festhalten können, sondern loslassen müssen, ist auch für Anna ungewohnt. Also ich habe das Gefühl, ich muss gleich Kontrolle abgeben
und dann quasi den Romain einfach machen lassen und dem vertrauen. Und das finde ich sau schwierig, weil normalerweise beim Klettern hat man die Kontrolle immer in der Hand und wenn man das nicht mehr hat, dann ist es voll schlecht. Aber da ist quasi die einzige Möglichkeit, das so auf sich zukommen zu lassen. Was auf uns zukommt, ist aber nur zum kleinen Teil die Überwindung der eigenen Angst. Vor allem tauchen wir jetzt intensiv ein in die märchenhafte Berglandschaft Korsikas. Angenehm, eine Neoprene zu haben, oder? Oh ja. Das ist spannend zu sehen, wie es funktioniert. Und irgendwie, sonst scheut man immer so das Wasser beim Klettern, dass man nicht nass wird. Und da ist doch gerade das Gegenteil der Fall. Also eigentlich ganz witzig. Ein Vergnügen kann das Canyoning allerdings nur dann sein, wenn man jemanden dabei hat, der, so wie Romain, sehr genau weiß, an welcher Stelle einer Schlucht man rutschen oder springen kann oder auch mal abseilen muss. Freunde, hier ist also eine 40 Meter Abseilstelle, eine Platte, nicht zu steil. Am Anfang geht man normal runter und dann, wenn du in Wasser kommst, dann setz dich und du gehst so. Hinsetzen bis zum Boden. Alles klar? Ja. Super. Wie bei allen Aktivitäten in den Bergen lauern auch beim Canyoning einige Risiken und Gefahren. Die richtige Ausrüstung und das Wissen, wie man damit umgeht, vor allem aber ein geprüfter und ortskundiger Canyoning-Guide, machen die Sache sicherer. Es ist Zeit für ein erstes Zwischenfazit. Naja, es ist schon ein bisschen frisch, finde ich. Also obwohl, wenn es so in der Sonne ist, geht's, aber wenn man wieder ins Wasser kommt, mit dem Wind ist schon, zittert man schon ab und zu mal ein wenig. Richtig warm ist es mir auch nicht. Trotzdem bin ich sehr gespannt, was noch auf uns zukommt. Übrigens sind wir am Pucarachá Canyon heute nicht die einzigen Menschen. Das ist Korsika. Im Sommer ist Korsika viel gepackt. Wir sagen hier, es ist eine Witze, dass im August ist Korsika 10 cm tiefer, wegen die Leute. Es ist vollgepackt, aber so ist es. Ich denke auch, Sommerurlaub in schöne Plätze, gibt es immer viel los. Immerhin sind außer uns heute kaum andere Menschen zum Canyoning hier. Auch an der nächsten Abseilstelle sind wir weit und breit die Einzigen. Gut 50 Meter geht es hier hinunter, für normale Gäste eine der spektakulärsten Stellen der Tour. Für uns und für Romain eine Aufgabe, die wir vom Bergsteigen her gut kennen. Abseilen magen die Leute, aber wir sind auch Kletterer, das machen wir auch für andere Sachen. Also Abseilen macht bei mir nicht so viel Spaß, es ist angenehm, aber Springen, Rutschen mag ich auch gerne, aber Rutschen bist du kein Schauspieler. Du bist da, du musst dich nicht bewegen, so ist es für mich, Springen. Jetzt wissen die Anna und der Flo, was Canyoning ist. Ja, man findet, wenn man das erste Mal da runter gerutscht ist, merkt man schon, dass es tut ja nicht weh und es macht dann schon auch Spaß. Man findet da schon ein wenig Gefallen dran. So als Bergsteiger meidet man ja dieses Nasswerden, weil das irgendwie hat es immer was Schlechtes. Entweder ist einem danach kalt oder man steht im Gewitter oder so. Und irgendwie ist das einfach nicht so ganz mein Milieu. Mein neues Lieblingshobby wird das nicht.
Auch bei der Anna ist es eher unwahrscheinlich, dass sie ihre Kletterschuhe an den Nagel hängt und künftig nur noch zum Canyoning in die Berge geht. Aber sie ist um eine spannende Erfahrung reicher geworden. Ich finde das Canyoning wesentlich herausfordernder, als ich dachte. Ich dachte, man rutscht da halt so ein bisschen von A nach B und hüpft irgendwo runter. Und das hat mich jetzt schon so ein bisschen herausgefordert, muss ich sagen. Also sich jedes Mal wieder zu trauen, das ist ja jedes Mal doch wieder eine andere Situation. Und ich finde es ein bisschen gruseliger, als ich dachte. Aber es macht auch Spaß, da so rumzuplanschen. Ich finde beim Canyoning spannend, die Berge zur Abwechslung mal aus einer völlig anderen Perspektive zu erleben. Am Ende allerdings ist es dem Flo und mir trotz Neopren so kalt, dass wir ziemlich froh sind, nicht mehr ins Wasser springen zu müssen.